Cool Jul, Merry Christmas, frohe Weihnachten. Das ist ein Weihnachtskaktus. Frohe Weihnachten. Überall so ein bisschen, aber nicht so viel. Ein bisschen. Dafür eine ganz große. Und auch in der Stube ganz ein großer. Und das sind Schweden, die stehen das ganze Jahr. Sind im Parat für Weihnachten. Auch hier so ein bisschen. Immer ein bisschen weihnachtlich. Habe ich gern. Jetzt habe ich. Mein neuer Weihnachtsschmuck. Ich habe da ganz süße Brosch gefunden. Und die sind ja nicht teuer. Das haben wir geleistet. Ach, der Kette da. Aber das ist jetzt neu. So kleine Rentier da. Schneeflocken. Da Weihnachtshandschuhe und Baum. Da kann ich jetzt bei jedem Kleid jetzt anlegen und richtig weihnachtlich das Gefühl haben. Tschüss, freue mich. Ich glaube, 8 Franken gekostet. Habe ich jetzt jedes Jahr. Tschüss. Ja, Tante. Schneeflöckchen, Weißröckchen. Schneeflöckchen, Weißröckchen, jetzt kommst du geschleit. Du wohnst in den Wolken, dein Weg ist so weit. Komm, setz dich am Fenster, du lieblicher Stern. Malen Blumen und Blätter, wir haben dich gern. Ich habe Kornbrot gegessen, 2 Stück. Jetzt ist es also Papas Grab. Ich bin immer schnell dort. Jedes Mal scoren. Ein bisschen. Ich freue mich. Für mich ist der Papa so. Ich weiß es nicht. Jetzt ist er. Mein Papa hat ein schwarzes Band um sich. Wahrscheinlich der Stein. Dass es sich nicht senkt. Genau, da schauen immer die Leute. Und Papas Bier. Und das ist ja schön. Und jemand da hingelegt ist. Die Zwillingsschwester von Papa. Papa war Zwilling. Hi Papa. Ich finde Gott dir gut. Du bist immer bei mir. Tschüss. Hyacinth kauft, das möchte ich jeden Weihnachten riechen, wenn ich Möglichkeit habe, ist super. Wenn ich genug Geld habe, gesund bin und dass ich dann so ein Hyacinth kaufen kann. Oh, das ist schön. Oh. Der ist blau dieses Jahr. Aber den habe ich vom Wachtmeister gekriegt, Abwart. Und heute habe ich auch ganz süße Sachen da. Weihnachtsschmuck, Brosch. Tschüss! Ferrari. Urbans fjärde eller femte bil. Det är en tonårsbil. Mercedes. Ja, den ser lagom stor. Den är lite liten. Visar på dig.
Süße, hä? Ja. Sind drei Pels da? Spoiler im Wagen. Sehr cool. Tschüss. Das sind Waffen, die aber. Es ist hier kein Kaffee. Schneeflöckchen, du deckst um sie Blümlein zu, dann schlafen sie sicher in himmlischer Ruhe. Frohe Weihnachten, gute. Kommt er? Ich muss schauen, dass ich da. Das sind die kleinen Fische. Im Hintergrund ist er. Wow, ist der riesig. Ein riesiger Fisch da. Sieht so cool aus. Das Aquarium ist so groß. Und ich habe mir nur kleine Fische gekauft und der ist gewachsen und gewachsen und gewachsen. Irgendwann genetische Fehler waren. Die anderen, die ich gekauft habe, die sind wurden so groß. Also. Komm, das liebe Kindlein zu schauen. Christus, der Herr, ist heute geboren, den Gott zum Heiland euch hatte koren, fürchtet euch nicht. Ich hab das Lied gerade gelernt. Ich muss jetzt noch weiter üben. Tschüss, frohe Weihnachten. Schön, hä? Nicht so schlecht. Gerade rausgekommen, hier sind, das ist so schön, riecht so gut. Tschüss! Jetzt schauen wir mal, so groß sind die, die in der gleichen Rasse waren. Ich habe drei auf einmal gekauft und wo ist dann der andere? Schiessig! Der Arme, der braucht den ganzen Gefahren für sich allein. Wo sind jetzt die anderen wo? Jetzt muss man schauen. Wo sind die anderen? Da! Und da ist einen kleinen, da. Also das ist ein gutes Bild, hä? Ein Lied von Westdorf, Schweden. Baby, vita lam har du någon hund? Ja, ja, kära barn, jag har säkert fullt. En helgsrock åt far, en söndagskjol åt mor och två små strumpor åt lille, lille bror. Tjus! Wir noch essen.
kann ich Weihnachtsessen. Ganz hübsche Strümpfe habe ich an. Ganz, ganz schick angezogen. So wie in der Kirche, aber ein bisschen kurz. Und schöne Strümpfe. Lauf machst du ja auch jetzt. So schläft Beugen. Papa von 4 Babys. He? Ganz herzige Babys ist geworden. 2 sind schon weg. Das ist der 3., der noch verkauft wird. 4. behalte ich. Beugen ist ganz hübsch und das ist Mama. Das ist sie, das wie ein Fuchs. 2 Welpen haben ausgesehen wie ein Wolf. Das ist der Fuchs. Und einer sieht aus wie der Bär. Er schläft irgendwo voll schwarz. Hat mir immer einen schwarzen gewöhnt. Mal schauen, wo der ist. Irgendwo unter dem Bett noch. Wie später.